Ja, ja, mein Opa, das war eine Befragung. Achso, ich glaube, ich habe mich gar nicht so bestellt. Ich bin der Weihnachtsmannkotter und ich begrüße euch ganz herzlich zum großen Berliner Weihnachtsmann. Wiedertraub am Alexander. Ihr könnt euch übrigens einen Green-Wein-Schenkel bei Grünweinabend werden. Außerdem gibt es noch Kaffee, Kakao, Softdrinks und die Mehrheit hier. Da ist für jeden was für meine. Ich werde euch ein bisschen was erzählen. Tollen Lichten. So wie man das an Weihnachten in meiner norwegischen Heimat in Norwegen gemacht hat. Das hat ihr hier hatten. Das war Spaß. Dramatische Warnung komme ich hier. Ich bin ein kleiner Mann. Ich trug die liebsten Abendszeit mit Mandeln, Trug und Sand. Lustig, lustig, Tralali. Nein, schon. Verschneit übrigens die ganze Welt. Das bei guten Wetter. Wie man den Weihnachtsmann. Wie träumt du deine Blätter. Lustig, lustig, Tralali. Nie so sehr, sehr schön. Vom Himmel hoch. Da komme ich hier. Mit Schitterasse. Ich bin der Gast. Ich bin das Glas. Sankt Nikolaus. Genug. Lustig, lustig, Tralali. Die Sprüche. Die Sprüche. Alle, alle Jahre nieder. Steigt das Blatt auf den Bauch. Sogar in Winter, wenn es schneit. Voll der Süße drauf. Lustig, lustig, Tralali. Das war schon wieder Zeit. Heute, Kinder wird's was geben. Wie die Sprüche. In der Küche. Der eine gegene Gute. Der andere weh. Wo selige, fröhliche Weihnachtszeit. Lustig, lustig, Tralali. Das geht hier schon. Schaff ich. Jetzt kann ich Ihnen den Weihnachtsmann. Hören alle an den Zufn. Ich bin kein Döpfelmann. Ich bin kein Döpfelmann. Ich bin kein Döpfelmehl. Ich glaube, in der Küchen habe ich die Früche. Ich würde euch lieber erst mal ein Glein sein. Wenn ihr am Abend müh seid, vom Stress der meiner Zeit. Dann sage ich euch, eins bald kommt sie, die stille Zeit. Hört es, klingt von Fernse, schön. Helle Glocken, klein. Und es hieß wieder diese Nacht, in der das Christkind kam. Genießt die Zeit ohne Stress und Lärm. Genießt die stille Nacht. So schön kann sie sein, die Weihnachtszeit. Das ist so spannend. Lasst euch verzaubert wie ein Kind. Der Herz in dieser schönen Zeit. Und träumt noch einmal von Weihnachtsmann. Macht euer Herz bereit. Hört es, klingt von Fernse, schön. Der helle Glocken, klein. Und es hieß wieder diese Nacht, in der das Christkind kam. Genießt die Zeit ohne Stress und Lärm. Genießt die stille Nacht. So schön kann sie sein, die Weihnachtszeit. Das hieß, entspannt und gut.